wenn wir in Sinne schon wieder, wenn die hier verschiedene Geschichten verteilt, wenn sie verteilt, dass diese jetzt hingere Konsul als nicht meine Sache. Luther ändert sich meinen ganzen Gedanken, aber ich dachte, man, dann ist der eine richtig hoch. Der braucht nicht hingere Konsul stehen. Der Konsul ist weg. Gott weiß sich immer die Sachen, ne? Und er sagt, er braucht nicht hingere Konsul sagen, Gott weiß, wo er dann haben führt. Dann braucht er nicht, ja? Und dann setzt die weiß kein Volk, was so sehr jommeriert ist wie, nicht? Dann fallen mir ein Spusi wie. Kann ich einen Spusi vertellen? Wie viel von Ihnen sind Former? Ja, ihr ein paar. Und sie sagen, die sind nach dem, was das Dalze jommeriert, nicht? Hier werden ein paar Lieder können nicht hängen. Die hatten keine hängen. Und eine Nacht, dann rufen sie den Prediger durch und sagen, hey, wasch für uns beten. Sie sagen, ihr Gott kann alles, nicht? Wasch für uns beten, dass wir keine hängen haben. Und das Mann sagt, wenn du wasch für uns beten, und wir wollen keine haben, und dort Gebet, was hier sind, $1000, wo wir die Fuß geben. Wenn das Baby wollten jung sein, noch einmal $1000. Und wenn dort Luther wollten Former sein, dann noch einmal $1000. Und der Prediger sagt, no, ich nehme nicht betont verbeten. Oh ja, sagt der Mann, das meine ich so. So, ich habe daheim und der Bet verehrt, leicht hängen ab und ganz genau. Monat wieder, ich habe das Mann an, sage ich, weißt du was, ich habe noch $1000 für die, meine Frau ist pregnant. Krieg du. Und dann sagt er, ja, $1000. Messen Jahr nach dem, sie war da 3, sagt er, weißt du was, die nächste $1000. Das kleine, das wie ein Jung. Und du weißt, was ich gesagt habe, wenn ein Former ist, Luther nach Mond, $1000. Ich gleich sage, Formen. 2 Wochen Luther, das Mann war da durch mit $1000, und sagt er, ich sehe die, man würde ein Former sein, $1000. Dann sagt er, das ist 2 Wochen alt, was meinst du, dass das ein Former ist? Oh ja, sagt er, ich weiß ganz nah. Das ist 2 Wochen alt, der hat von erst nach, von seiner Geburt auch noch niemals abgehört mit jommerieren. Ne, jommerieren. Da muss ein Former sein, ne? Das tut mir leid für jeden Former. Aber das ist nicht meine Botschaft. Ich will ein paar Versen lesen von Philippa Kapitel 4. Philippa Kapitel 4 von Vers 8 durch 9. Du sagst, das ist das. Dann zu guter Letzt, Brüder, wir sind im 1 Jahr, ich habe mit guter Letzt reden, nicht? Ich rede nicht von 1 Jahr. Dann zu guter Letzt, Brüder, was Wahrheit ist, was zu achten ist, was gerecht ist, was rein ist, was leiftulich ist, was einen guten Raub hat, was gute Eigenschaften hat, was zu loben ist, damit gebt ihr auf an jene Gedanken. Aufgehend daran, was die Familie lehrt und die Hirten, die Säunen, die Krähen haben, dann wird der Friedensgott mitgehend sein. Ich will Carlos Ihnen eine lange, tiefe Utleitungsbotschaft bringen von diesen Tags, aber das ist nicht, was ich war von dir. Was meine Hauptsache ist, was ich hier mitnehmen, der sagt, Gott erlaubt, was Wahrheit ist, durch ein Aufgehend. Was ist Wahrheit? Was ist die Wahrheit? Jeft das sind, dass für einen Mensch ist eine Wahrheit und für einen anderen Menschen nicht. Ich habe euch das letzte Jahr, vielleicht auch einmal, aber besonders das letzte Jahr ein paar Mal gehört, dass jemand sagt, jeder einer hat seine eigene Wahrheit. Was für Carlos Wahrheit ist für mich nicht Wahrheit, und was für dich Wahrheit ist, für mich nicht Wahrheit, und was für mich Wahrheit ist für jeden anderen nicht Wahrheit. Jeft das uns dort? Wenn ich das erste Mal dort hier, dann dachte ich so, das stimmt nicht. Das kann nicht stimmen. Wahrheit ist Wahrheit. Wo jeft das für mich eine Wahrheit, was für die nicht Wahrheit ist, und für die eine Wahrheit, was für mich nicht Wahrheit ist. Aber jeder leicht nur dacht, dass auf eins merkt ich dort, ich glaube, das stimmt. Wer von Ihnen glaubt, Schabeln eten jeft selber an? Sieh, das ist eine Person, für die ist das eine Wahrheit, für jeden anderen ist das nicht eine Wahrheit. Wer von Ihnen glaubt, haben hier die Gebetsstunden, hat bekannt und nur raufgehen, dann merkt er ihm dieslich. Wer glaubt das nicht? Der Halb von Ihnen ist das die Wahrheit, der Halb von Ihnen ist das nicht die Wahrheit. Das sind gewisse Dinge, gewisse Wahrheiten, das sind für uns alle Wahrheiten. Dann sind du gewisse Wahrheiten, das ist für mich Wahrheit, aber das ist für die nicht Wahrheit. Für mich ist Schabeln eten selber an. Ich gleich dir wegen uns, muss ich sagen, aber ich das was da tun.
Von mir von uns nicht Wahrheit. Dann haben wir aber diese Wahrheiten, was universale Wahrheiten sind. Dass Jesus Christus der einzige Weg nun Vater ist. Ist dort eine Wahrheit für jemand? Drückt der oben die Hand ab. Für jeden anderen auch. Für jeden anderen ist das auch die Wahrheit. Ist dort für die Menschen Wahrheit, die das nicht glauben? Wenn der Mensch das nicht glaubt, ist das eine Wahrheit für den? Das ist immer noch eine Wahrheit. Was das glaubt oder nicht, das merkt kein Unterschied. Rennt kein Unterschied. Und hier sagt er, für dort, was Wahrheit ist, von dort, mit dort, gibt jemand jene Gedanken auf, und du mit jemand beschäftigen. Ich hatte das letzte Jahr in unserer Gemeinde Thyssen-Sternich mir die Botschaften gebracht, was die Menschen in Kleinbiet schockelt. Und ich sage, letzte Mal, was hier niemals ab, und dann habe ich das gesagt, hier niemals ab, mit dem Wut an den Tauben in jene Jahr. Lass Wut das schocklen, lass die Tauben. Und vielleicht geht ein Teil Frauen durch ein Jahr. Und ich habe mir die Botschaften gebracht, wo ich einmal nicht näher wusste, ich würde nicht nächstes Mal was predigen können. Wenn ich glaube, eins hier, ja, du schockelt das bei uns mal zu wenig. Und eine von den Botschaften war das geradste und das tollste bei uns das letzte Jahr in der Kirche gemacht, dass wir blieben, wie dort, was du gelehrt hast. Und alle Menschen kicken mich so an, dass du sagst, wie weit war ich von. Von dort haben wir nichts mehr mit zu tun. Dann fange ich nochmal kurz an zu reden. Und dann meinst du aber an, und da legen sie wie nach Krack durch. Und wo wir von Wahrheit reden, das sagt hier, dort uns, weil wir uns aufgeben von dort, was Wahrheit ist. Wenn wir nicht hier anfangen, die Wahrheit soll uns leiden. Die Wahrheit soll uns leiden. Und meine Botschaft von der hat genannt, 7 Unwahrheiten, was wir hier glauben. Und ich will das nicht sagen, 7 Lehrjes wehen, dort jetzt eben begraft, nicht? Aber 7 Unwahrheiten, was wir hier glauben. Und ich glaube ich einmal sogar, wenn wir Christen sind. Ich glaube ich einmal sogar, wenn wir lang sind und nicht Kirche warst. Dann sind nur nicht auf Unwahrheiten, wo ich irgendwo abgeführt habe, wo ich irgendwo glaube, so ist dort, und ich kann niemals selbst ausgefangen. Carlos hat hier gesagt, so viele Menschen wenig die Bibel lesen. Dann habe ich aber irgendwo ein Teil Dinge abgeführt, und ich glaube dort, so ist die Bibel, so sagt dort, das ist die Wahrheit von Gott. Und wenn ich irgendwo mal nur sehe, dann wollte ich an, irgendwas stimmt hier nicht. Das sind 7 Dinge. Und ich hoffe, nicht ein von diesen 7 Dingen traf die. Ich will die nur abgeben. Wenn nicht ein von diesen 7 Dinge sind, was du glaubst, Andy, da wird es eine ganze Welt voll Menschen, plottische Menschen, die dort glauben, dann hast du nur abgegeben, dort wieder zu drehen. Das sind 7 Dinge, was wir sehr gerne gleichen zu glauben, oder uns schon ja zu glauben, du fall wie uns maglich mit, vielleicht mal das Hintergrund. Und die erste Lehre, oder die erste Antwort, was wir sehr gerne gleichen zu glauben, dort ist mein Handeln, dort ändert Gott seine Leben für mich. Wenn ich, vielleicht hier bitte verstehen, wie ich das erkläre, nicht? Wenn ich ein feiner Mensch bin, dann läuft Gott mir sehr. Wenn ich pünktlich die Bibel lese, dann läuft Gott mir sehr. Wenn ich jeder Sonntag in der Kirche bin, in der Sonntagsschule, beides danach, dann läuft Gott mir sehr. Wenn ich die Arme halte, dann läuft Gott mir. Wenn ich Mission tue und ich Geschichte verteile, dann läuft Gott mir. Wenn ich ein feiner Mensch bin, dann läuft Gott mir. Aber nicht denken, ein sind noch nicht in der Kirche warst, wir haben mich nur nicht verjäft, wir haben vielleicht sogar ein bisschen gelernt, dann läuft Gott mir nicht mehr. Und dann sind ich doch ein schlechter Mensch. Weißt ihr, dass das eine Antwort ist? Das wird wie gleich zu glauben. Je besser ich mich abstelle, je doller läuft Gott mir. Aber weißt ihr, Gott seine Leib, ich habe uns niemals gewonnen. Ich habe uns niemals verdient. Sehr viele Menschen holen fast an das. Und ich weiß, eine ältere Person, das ist eine Tag und ich nenne, sehr feine Person, stark im Glauben. Aber ganz kurz, hier ich das sehe, eine Kirche, oder wir das vielleicht, wenn wir besiegen fuhren, sag ich wie letzte Sonntag nicht in der Kirche, und ich fühle einfach so, Gott ist nicht zufrieden mit mir, diese Werk. Ich glaube, Gott ist nicht zufrieden, wenn ich nicht in der Kirche. Mehr ist nicht Kirche. Weißt ihr, was die Bibel sagt dazu? Gott läuft die, als du die Bibel liest, oder als du die nicht liest. Gott läuft die, als du besuchen bist, oder als du nicht besuchen bist. Und das ist ein bisschen hart, nicht? Stimmt das?
Und das, was die Bibel sagt. Wir haben uns Gott seine Leben nicht verdient. Nicht im alten Jahr und nicht im neuen Jahr. In Römer Kapitel 4, Vers 8 sagt dort, aber Gott beweist seine Leben uns dadurch, dort, als wir nach Sünder werden, Christus von uns gestorben ist. Gott läuft die, kreiden wir die Bärs, als die Däuben sind was. Gott läuft die da nach Himmel. Krieg so sei er. Dann sind wir was forschen, in Römer Kapitel 8, Vers 38, durch 39, das sagt du, ich sehe mich sicher, nicht ich zweifle oder ich wünsche sei, das sagt, ich sehe mich sicher, dort nicht Tod oder Leben, nicht Engel oder Gewalt, nicht Gegenwart oder Zukunft, nicht die Welt über uns oder die Welt unter uns, oder irgendeine unserer Kreatur uns von Gott seine Leib scheiden kann, der in Christus Jesus unser Herrn ist. Du kannst nicht tun auf dieser Welt, nicht, dass Gott die nicht leben, der läuft die. Aber nicht nur dran und sagen, John Leben kann hier sein, ich kann ihr Leben so gewählt, ich kann ihr tun, was ihr will. Gott wird in Himmel leben. Ja, yes, der wird in Himmel leben. Und der wird die sogar leben, wenn er der Heil ist. Es wird hart, mit so Wort hat. Aber das meint nicht, dass Gott alles lebt, was die da ist. Er sagt, du nicht, das kommt die nicht ut. Du nicht, das kommt die nicht ut. Aber wenn es wie nach Gott seine Fien wird, dann lebt Gott uns. In den Handeln, als die Geld besser oder nicht Geld besser, das ändert Gott seine Leben nicht an die. Gott läuft die für wer die best, nicht für was die da ist. Und wie dankbar das Herz, das kann ich sagen, wenn wir dankbar sind, dann werden wir Gott dort wiesen. Dass wir haben ein gutes Leben, wir folgen ihm nur. Und wir lassen uns von ihm verändern. Aber Gott seine Leben ändert nicht, als die Ferne oder schlecht bist. Gott läuft die für wer die best. Und das soll die tragen. Und das soll die Arm tragen, sodass die best ein gutes, reiches Leben führen. Wann ich ein rechtes Leben führe? Ich bin von der Person, ich verstehe Gott sein Wort, dass ich war verloren gehe, wenn ich von Gott weggehe. Aber Gott läuft mich danach. Aber seine Leute wird mich nicht im Himmel nennen. Das ist meine Entscheidung. Da muss ich entscheiden, durch sein Blut. Aber Gott läuft mich in mein Handeln, mein Lebenswandel, ändert nicht, dass Gott mir einmal sehr läuft und einmal wenig läuft. Gott läuft die. Gott läuft die. Wer die best. Die muss danach geboren worden. Die muss danach behielt worden. Das ist mir jetzt ein Punkt, wo wir worden abkicken. Der zweite Punkt ist, oder die zweite Sache, was wir für uns würden gleichen zu glauben, oder eine Lehre ist, was wir für uns glauben, dass ferne Menschen kommen im Himmel. Wer glaubt, dass ferne Menschen im Himmel kommen? Das wird wir alle glauben. Hm? Ich bin nicht lang drehen, was ich mag. Das ist vielleicht am ersten Jahr drehen. Ich ging in meine Office rein, ich ging vielleicht einen Gang, wir haben einen langen Gang. Und da stehen was früher in die Vertalten da. Ein Teil Menschen nennen rein. Wenn hier ich dort die Vertalten da von Fernsehen und Himmel und so was, und Menschen vorbeigehen und sagen, hey, Sabinke, die Bibel sagt, ferne Menschen kommen nach Heil. Und die kicken mich alle so an, das kriegst du das Kind in ein paar Stunden. What? Ja, in der Bibel steht, ferne Menschen kommen nach Heil. Das ist eine Unwahrheit, was wir glauben, dass ferne Menschen kommen im Himmel. Die Bibel lehrt nur nicht, dass ferne Menschen kommen im Himmel. Arbeitsdienst steht, wo das sagt. Die Bibel sagt nur nicht, ferne Menschen wollen im Himmel sein. Nur nicht. Ferne Menschen kommen nach Heil. Und ich weiß, das will ich nicht gleich hinterhören, was die Wahrheit. Weißt du, wer im Himmel kommt? Wahre geborene Menschen. Menschen, die von nie geboren sind. Menschen, die Jesus Christus der persönlichen Herr hat angenommen haben. Wir glauben einmal, dass wenn wir geboren wurden in dieser Welt, wir wurden auf der rechten Weg geboren, wie wir sind, ein kleines Kind wird geboren auf dem Weg im Himmel, dann irgendwann geht es darauf. Irgendwann hat es einen Sinn, eine rechte Entscheidung treffen, dann geht der Weg im Himmel. Weißt du, was die Bibel lehrt, nach meinem Verständnis nun? Durch Adam und Eva der Sinn, was mitgeerben ist, wurden die und ich und jeder kleine Kind auf den Weg nur der Heil geboren. Und er muss von nie geboren worden, irgendwann euer. Stell dir vor, die bist auf dem Schab. Und das wird das sein. Ein kleines Kind, der wird auf dem Schab geboren, das wie, das Meer, das fährt durch, und das Schab ist am Ungegangen, das geht unter.
Wat moet passieren met de kleine kind dat hij niet verdrinkt? Die moet eruit genomen en die moet een andere chat nemen. Anders wat hij doen gaan. Dat is wat ik verstehe. Die mensen worden alle geboren op de weg naar de haal. En er worden een deel mensen zijn aan de haal, wat niemand wem doodgemerkt hebben, wat niemand geleeuwen hebben, wat niemand gestolen hebben, wat allemaal niet gelijk werden. Fijne mensen. Zeer fijne mensen. Dat kind wat op de chat geboren wordt, heeft niemand wat anders gedaan. Maar dat gaat dus zegt, oh ja, en dan van er storft hij. Want dat kind niet wat am nie chatten abgedungen. Die nicht mit wahrer geboren worden. Ferne Menschen, bloß von Fernsehen. Leert die Bibel nicht, dass wir worden im Himmel sind. Und früher die Welt in uns angeht, und die große Mehrheit Menschen wollen sein, ferne Menschen, ich will ein ferner Mensch sein, aber ich im Himmel sein. Auch man katholische Menschen. Und ich wollte ein Teil von jenen Stunden, ein Teil Flau, und ich sein, er wird dann nicht mehr diese kleine Kinder, die sterben. Wird nicht mehr die kleine Kinder, die sterben. Sind die alle verloren? Vielleicht sollte das nicht sein. Aber ich glaube, jeder kleine Kind, das geboren wird, von 6 Monaten oder von 1 Jahr, und der stirbt, das ist aber weit nur der Haal. Kein Wein oder die horchen. Die sollen horchen. Aber Jesus hat ein besonderes Hort für die kleinen Kinder. Und ich glaube, ohne diese kleinen Kinder, ohne Jesus sein Tod, würden die Kinder alle in der Haal sein. Aber ich glaube, Jesus hat mit seinem Blut auch die Schuld von den kleinen Kindern betont. Jesus hat auch mit seinem Blut am Kreuz den Platz von den ganz kleinen Babys betont. Wenn Jesus das nicht hat, dann würden die Babys in der Haal sein. Und jemals wird Schlechtes getan haben. Aber Jesus betont da, diese kleinen Babys, er hat die Schuld. Und nie glaube ich, wenn ein kleines Baby stirbt, da ist ein besonderer Platz an Jesus im Plan, dass die wollen bei arm sein. Dass die bei arm sein. Und dass die freiwillig an Jesus angenommen. Denn wir sind alle Wege durch das Neue Testament, dass Jesus hat einen besonderen Platz für die kleinen Kinder. Aber das bedeutet auch, dass Jesus für ihn starb. Bloß viele Menschen wollen nicht im Himmel sein. Viele Menschen kommen nur der Haal. Was sagt in Markus Kapitel 10, Vers 18? Keiner ist gut. Du bist kein feiner Mensch. Du kommst zu Jesus und sagst, Gott am Meister, und sagt, hey, du bist kein Gott. Du bist bloß Gott. So keiner von uns ist der Gott, dass wir wollen als gute Menschen im Himmel sind. In Römer Kapitel 3, Vers 10 sagt, du bist kein Gerechter. Es ist kein Unterschied. Wir haben alle gesündigt. Und was meint alle? Da hat jemand vertalt und simuliert, was alle wir, nicht? Was alles meint. Alles meint alles. Auch die ganz kleinen Babys brauchen Jesus in Blut. Brauchen Jesus. Das hat er betont für ihn, dass sie kein Gerat werden. Das ist eine Antwort. Viele Menschen kommen nicht in den Himmel. Nicht nur die Bibel noch. Wir brauchen Jesus. In Johannes Kapitel 3, Vers 3, da sagt Jesus das. Ich sage dir die Wahrheit, wer nicht noch einmal geboren ist, kann Gott sein Recht nicht sein. Die Mats von der Chap und der Chap nennen, und ein Radungsboot nennen gesagt worden, und das wirst du nicht gerat sein. Sag den Menschen dort dabei. Es sind viele, viele Menschen, die das nicht wollten oder nicht wollten wollen oder nicht glauben. Die glauben von Fans sein, wollen im Himmel sein, dass es eine Antwort hat, was wir vielmals glauben, was nicht stimmt. Die dritte Antwort hat, was wir vielmals glauben. Was vielmals geglaubt wird. Man ganz Volk, hat nicht mit der Radung zu tun. Aber habe ich mal gehört, dass irgendwer sagt, dass irgendwas passiert, und dann sagt irgendwer, das hast du sollt. Das hast du sollt. Ab dem großen meisten Falle, dann ist irgendwas passiert in meinem Leben, dann ist irgendwas passiert in deinem Leben, in der Familie, das kann ich allmählich verstehen, was das ist, das ist schwer, das kann ich nicht annehmen, dass das weh. Dann habe ich das nicht, dass mir mit der Trösten sein, das hast du sollt. Und ich weiß nicht, wo ich dir nur trösten soll oder das wem, dann sagt er, hast du sollt. Das kann eine Frau für dich. Ein 15-jähriger Junge schlägt tot. Ein Accident. Fort von der Kirche war ich. Und ich hatte einen Mann besuchen, fliegen war ich, ein Jacht viel zu sehr. Das Junge fährt am Weichen ab. Das ich hinten seine sieht, schmatten sie fort, ich nenne, hielt er tot. Das hast du sollt? Das soll so?
Nächste Frau. Ein Mann ist da in Schweinerie, sehr viel Schweinerie in seinem Leben gehabt. Irgendwann er kämpft aber eng, fängt nicht Jesus, und schert eng merkt man sich in das Leben. Hier lässt sie eine Früh und zwei Kinder, die leiden das ganze Leben lang dadurch, das hat so Sult. Das hat so Sult. 10 Jahre im Jahr, gerot irgendwo allein auf der Stadt haben, kämpft ein Mann, merkt eine ehrliche Entscheidung, gewollt ich das. Das hat so Sult. Das ist eine Lehre, was wir für uns glauben. Wir sind halb so Sult. Und da kann mir ein paar Mal wieder was zu sagen. Wenn man so abpassen will, ich das sagen. Aber Gott hat uns als Menschen gewisse Kontrolle gegeben, und ich sehe, das sollte die warten, leider nicht, ich mir interessant an. Aber Gott hat uns gewisse Kontrolle gegeben, und er sagt, hier auf der Welt uns hier Dinge, die Kontrolle hat Gott gegeben. Gott hat Trägeback von gewisser Kontrolle. Dann merkt wir verschiedene Entscheidungen für uns. Wenn wir nicht mehr weiten, was wir mit wollen, oder wo wir mit haben wollen, oder dass unsere Fehler vielleicht in Betracht stellen, nicht zu Beruf sein, mit wir haben Fehler gemerkt, sei wir haben so Sult. Nee, er hat nicht einmal so Sult. Da passieren in da Dinge, wo er nicht so soll. Glaubt ihr, dass wir Gott seinen Plan auf dieser Welt, dass hier soll Sinn sein? Hat Gott geplant, dass wir sollen, die Menschen sollen in der Hall sein? Gott hat nicht geplant, dass die Menschen sollen in der Hall mehr sein. Das hat er nicht mal gemerkt für die Menschen. Aber das sind die Menschen, wieso? Hast du Sult? Und einmal sagen wir, hast du Sult, zum uns, wir weiten vielleicht nicht besser, zum uns Wirt waschen, zum uns Schuld aufschieben, aber weiten das nicht. Hör mal, was Jeremia Kapitel 9, finde ich, Vers 11 sagt. Das sagt du, ich habe das gut übergedacht, sagt der Herr. Und was ich für jeden Plan habe, ist Friede und Erfolg und nicht Schulden. Ich will ihnen eine Zukunft und Hoffnung geben. Hier sieht dort, dass das Haft so Sult, wenn was Schlechtes passiert. Weißt du, was hat so Sult? Friede und Hoffnung und eine gute Zukunft. Das was hat so Sult. Das was Gott will für uns. Dann merken wir, uns hier mal ehrliche Entscheidungen, oder vielleicht Menschen um uns, und wir wollen uns trösten in sein Haft so Sult. Gott will Gutes für dein Leben. Aber wenn die Sünde entkommt, wenn Gott uns gewisse Kontrolle gegeben hat und sagt, ich schaffe jeder mit, merkt wie Fehler und dann uns die rechten Dinge. Merkt das sein? Dann passieren uns die Dinge, was Gott nicht so will. Und ich weiß, das Psalm, was David schrift, und er sagt, jeder Ding ist in Gott seinen Plan geschrieben, auch von euer Eck geboren wir. Aber ich glaube, da passieren uns die Dinge, was Gott nicht abgeschrieben hat. Er weiß das, ja, er weiß das. Aber Gott hat einen Plan gemerkt für dein Leben, und wir können entscheiden, uns mal angehorsam zu sein, den Plan nicht nur gehen. Wir können uns mal entscheiden, dort nicht zu tun, was Gott für mich im Plan hat. Wir sagen, sehr leicht, das hat so Sult. Ich lasse eine Geschichte, oder Kirche, glaube ich. Das ist ein Mann, der echt verlängert war, er ist ein starker Christ, der fortverlängert war. Wir Christen tun niemals mit dem Phone spielen wie vorher, nicht? Ja, das dachte ich nicht, so. Keiner das. Wir gehen verlängert war, oder das Mann das, und der hat sich ein Phone durch. Und er ist konzentriert an seine Sachen, und du fährst ein Zehn, das sagt, lot no, das ist eine Breitwehr. Aber er hat sich nicht mehr ihm Phone. Und ein kleiner Ängstchen wieder, das war dann Zehn, das sagt, stop. Der Brei ist wer. Aber das war ich kann gut, er jagt dich echt oder lang, und das hier bei seine Sachen, die sind das nicht. Meist ein sind die Arbeiter über die Brei schaffen. Und die stehen und brüllen und sagen, hey, der Brei ist wer. Und das ist ein Vollspeed angeschmattert. Der hat ihn vorhin hier, und auf einmal sieht er, du bist ein Menschen im Weich. Aber wenn du das sieht, bricht er, und schmattert du von der Brei rauf. Braucht sich seine Beine wer. Das ist just die Ambulance, nicht? Die Ambulance holt ihn, fährt ihn im Hospital. Wenn es im Hospital ist, wird er mit dem Bad angelegt, besieht er ist ein anderer Mann im Bad. Das ist nicht ein Christ, er fängt an zu verteilen von seinem Glauben, mitzuteilen. Der Mann ist vielleicht unhoffentlich in das Leben und der Mann bekehrt sich durch.
Was sagen wir? Römer 8, Vers 28 sagt, für die, was Gott leben, sind alle Dinge zum Guten. Nu weet ik waarom de man moest van de breer afdeveren. Nu weet ik waarom de moest raufschmateren, wie het zo zult. Het heeft zo zult, dat jan mens zich begeeren kan, moest deze hier zijn bein verbreken en dan zijn phone spelen, heeft zo zult, niet? Ik geloof niet dat het zo zult. Gott stelt door zijn hand en zegt, hey, wacht, die is niet. Dan stelt hij waar aan zijn hand en zegt, hey, doe dit niet, dat komt hier niet uit, doe dat niet. Dan stelt hij een mensen hand. Wobei ich glaube, wir haben einen Gott von Opportunidades. Wenn wir gleich in Römer 8, Vers 28 zu brücken, dann sagt er nicht, das hat einmal so sollt. Dann sagt er, wenn ich keinen einen Fehler gemerkt, dann wird Gott danach Gute zu merken davon. Wir werden im Hospital und sagt Gott, okay, das ist hier im Hospital, dann wollen wir das brücken. Das heißt, wir können bekehren dadurch. Aber wie hat Gott seinen Plan? Hat er so sollt, dass er darauf jagt? Ich glaube nicht. Das ist nicht, was Gott geplant hat. Aber wir merken uns immer rechte Entscheidungen, dann merkt Gott noch gute Dinge davon. Dass es immer so sollt, wenn die Dinge passiert sind, das ist eine Antwort, was wir für uns glauben, zu uns trösten. Aber ich finde nicht, dass dort an Gott sein Wort. Nummer 4, die vierte Antwort, was wir uns immer glauben, dort wenn zu mir was passiert, wenn mir was Schlechtes passiert, wenn ich krank war, dann ist das eine Strafe von Gott. Das hat mir einmal gehört. Ich wundere, was ich getan habe, dass Gott mich so sehr straft. Ich wundere, dass ich getan habe, dass ich diese Strafe verdient habe. Ich kann bloß nicht weiten, wo Gott mich so sehr strafen wird. Wenn mir was passiert, dann ist das eine Strafe von Gott, dass es eine Antwort hat. Weißt ihr, wo dann schlechte Dinge passieren? Und ich weiß das war. Wenn wir ihn verlieren in der Familie. Sagen, warum? Was habe ich verdient, dass das zu mir passiert? Dass das war. Aber das ist nicht eine Strafe, in den meisten Fällen. Wir leben in einer sinnlichen Welt. Wir leben in einer Welt, wo viel Schlechtes passiert. In Johannes Kapitel 9, Vers 3, du hast eine Geschichte, und jemand kommt nach Jesus und sagt, hey, was habe ich getan? Was hast du vor dir? Wer hat sich hier versinnigt? Wieso straft Gott diesen Mensch, dass dieser hier blind geboren ist? Und was sagt Jesus? Das ist keine Strafe. Das ist nicht eine Strafe. Aber ich will hier was Gutes von merken. Mir und was verherrlicht werden dadurch. Wir leben in einer verfallenen Welt. Jeder einer kann von uns was beleben. Am Weichen abvor, dass wir uns nicht jagt. Ich bleibe das ja. Ich will nicht jagen. Das kann uns passieren. Die verloor seine Kinder, die verloor seine Wirtschaft, die verloor seine $1 Billion, was er hat. Alles verloor die. Wäre das eine Strafe von Gott? Wollen wir mal lesen. Und hier Kapitel 1, Vers 1. Da sagt dort, du wie mal ein Mann an das Land von uns, da heißt Hiob. Dort wie ein Mann, den man nicht zu beschuldigen wir. Und immer das Rechte dort. Er hat Ehrfurcht vor Gott und dort nicht schlechtet. Ein perfekter Mann, würde ich sagen. Nicht schlechtet, hat Ehrfurcht vor Gott. Menschen können nicht schlechtet nur reden. Ein sehr, sehr feiner Mann. Nur eins verlässt er sich nicht hängen. Alles, die Welt bereikt taub an einem Tag. Und ab dort alle, und er steht seine früh kämpft und sagt, weißt du was hier? Gott wird einen Plan haben, Römer 8, no, das dürfen wir da noch nicht? Aber Gott führt alles zum Guten. Weißt du was, hol fast und Gott kommt der früh und sagt, weißt du was, sei Gott bloß mal auf. Hier mal ab mit deinen religiösen Sachen, mit deinem Gott, schmiedet weg und stirb. Merk nicht mit deinem Leben, du warst vorig. Nicht bloß alles hat er verloren. Seine Ihnen früh können gehen haben und wollen von Gott wegreden. Wäre das eine Strafe? Das sagt die am wenigsten zu beschuldigen. Wir nicht. Wenn die was Schlechtes passiert, nehmt das nicht an als eine Strafe von Gott. Wir haben ein paar Fälle, wir haben ein paar Geschichten im Alten Testament, auch im Neuen Testament, wo Menschen abscheulich gestraft kriegen. Von Gott. Wer denkt an eine Geschichte? An den ersten Saphira. Das ist eine ganze Geschichte, eine ganze Botschaft, wo wir können von vertellen. Im Alten Testament, Nebukadnezar, Daniel Kapitel 4. Kennt ihr die Geschichte? Was passiert?
wird eine Strafe. Da hilft Gott nicht mehr die ihr. Und heute probiert sich selbst abzuheben. Und für 7 Jahre muss er bestapen am als ein Tier und verreten als ein wilde Tier. Dann haben wir eine Geschichte von Herodes in der Apostelgeschichte. Kann ihr die Geschichte? Ward gestruft, schrecklich, warm verfreten, von warm verfreten worden, stark ihn dort fair, lebendig ist dort. Du wirst strufen. Aber in jeder Fälle, wo ich finde, wo ein Mensch gestruft wird von Gott, wo der eine Struf verdient hat, dann sagt er nicht, ich wundere, was ich getan habe. Ich wundere, woran Gott mich struft. Das wird ganz klar. Du hast Gott nicht die Ehe gegeben, du hast die du angestellt, wo du nicht sagst, du hast das getan, du hast dort getan, und Gott struft dich. Das wird klar, woran. Aber Gott struft nicht bloß irgendwas von du weißt nicht von woran. Du hast keine Idee, was du getan hast, aber Gott hummert auf die ran. Das Gott habe ich nicht. Das seht ihr, mein erster Punkt, dass Gott läuft die. Wollte die mal trage wiesen? Oh ja, ist der wies uns mal trage. Und der lädt uns mal wie ein Distel bei und sagt, hey Jung, hier steh nicht an. Aber wenn wir nicht so leicht sagen, woran struft Gott mich so hart? Gott struft nicht immer. Er wies trage, er tragt, er wies uns, der rechte Weg. Aber Gott ist nicht ein Gott, der uns immer oben rumschlägt und struft, ohne wie weit verherbst woran. Das ist eine Wahrheit, was wir für uns glauben. Desaster an Wahrheit, ist vielleicht ganz bitter Sache. Ich habe für mehr als 9 Jahre eine Mission geschafft, vor dem schaffte ich ein Geschäft für mehrere Jahre. Dann sind ich 3 Jahre als Lehrer in der Schule gewesen. Dann habe ich hier gebiet, ich habe all Dinge in meinem Leben getan. Ich habe im Zentrum der Rehabilitation geschafft. Und es kommt immer weiter fair, die besten Menschen, meine Hälfte Hund, aber nie dort passiert. Dann sagen sie, was ist deine Arbeit? Haben wir gehört? Was ist deine Arbeit? Was schaffst du? Oh, Korn, Formen, dann geht ja Maria los, ne? Ja, hier passiert nicht. Dann vertellen wir los. Wir können sehr häufig vertellen, ke Kornpreis, ke Dollarpreis, ke hier, ke dort, ke Wasser, ke Lichtschaft nicht, was immer. Aber ein paar Bühmeister von dieser Bühne und wo hier und wo jant. Dann steht da ein Lehrer, das passiert mir vielleicht noch mal, wenn ich im Zentrum schaffen dort für ein paar Jahre. Was schaffst du? Na, ich schaffe du im Zentrum. Ah, toll, das macht ja doch halb sein. Wenn ich Lehrer wäre, eine ganze Herde Männer durch mit $1 Million und feine Pickups durch, was schaffst du? Ich sage, Lehrer, oh, das macht ja doch wer sein. Nicht mehr zu brücken, best und das ist halt da nicht. Als wenn jetzt ein Jahr 3, ständig bei uns in der Kirche, vielleicht hatte ich sogar die Botschaft gehört, wenn die ganze Gruppe Männer einen fremden Mann durch und vertelten davon, weil ich sagte, wir haben 9 Jahre eine Mission geschafft, oder dann mehr 8 Jahre. Ha, alle müssen wir da was tun. Und sagt, ja, man kriegt bei uns fertig durch. Wir haben 2 Extreme, wenn es kommt zur jährlichen Arbeit. Und diese Saste Antwort, dass wir sagen, es wäre ab diesem Extrem, dass wir sagen, die jährliche Arbeit ist viel wichtiger als nicht jährliche Arbeit. Missionar sein, Lehrer sein, Versänger sein, Prediger sein, Bibelstellen lernen, das ist viel wichtiger als Formen. Oder wir sind in diesem Extrem und wir sagen, das alles muss ja doch halt sein, das ist nicht ohne zu drücken. Ja, merken, versteht er nicht, dann muss er doch halt das was tun. Das ist man ein so, wenn er das nicht kann, dann kann er nach dort tun. Dann wird ich den doch halt feuden, wird die meint den doch halt mit Lohn geben und dann haft er, wenn es auch zu leben. Das sind 2 Extremen. Wir glauben, die jährliche Arbeit, das ist wieder besser. Hast du mehr belebt, Carlos? Das ist so. Wir glauben uns, die jährliche Arbeit, die Predigerschmatt war abkicken und dort sind die Helden, die merken keine Fehler und die sind durch dich wie Gott und wir ohne sind hier. Oder wir glauben, wir sind die, die Geld verdienen, wir sind die, die haben und wir wollen die auch mal fördern und irgendwann mal die auch durch Leben kommen. Und dann können wir uns die Westen noch mal mit befriedigen, weil noch bitten Gottesdienst haben. Wir stellen das wie nein. Weet je, dat is een leer is. Ungefähr 2 Jahre terug zei jemand zu mir, ich weiß, die Arbeit, was die da dessen, was die machen, Mission mit diesen Kindern und die Säulenraden und die Sache, das ist so viel mehr, so viel höher als das, was ich da als Kornformerin. Ja, das ist eine Antwort. Das ist ein Lehr. Das stimmt. Das ist nicht welche Arbeit. Das ist nicht Lehr. Das kann kein sein. Das ist nicht Lehr.
Predigen und Lehrer sein ist nicht leer als Kornformen. Bringt nicht so viel Geld, das stimmt. Aber was für Gott wichtig ist, oder das Wichtigste, dass du gehorsam bist, wo Gott die Hand stellt. Dass du gehorsam, wenn Gott die aus dem Formen berufen hat, dann sieh ihn Formen. Vom ganzen Hort. Und das so gut als möglich. Und das ist nicht leer aus dem Prediger seine Arbeit. Nicht. Aber wenn Gott die aus dem Prediger berufen hat, dann stehst du hinter der Kanzel, oder Besiegkanzel, wo du ja weißt. Nicht? Aber dann predigt Gott sein Wort. Und glaub nicht, dass es leer aus Formen sind. Und Formen glaub nicht, dass es Heche ist. Was wichtig ist für Gott, dass wir gehorsam sind, jeder auf seine steht, wo Gott uns angestellt hat. Was wird passieren, wenn wir reden alle eine Mission gehen, dort in Afrika, wo irgendwo ankommt, Wer wird Korn ackern und Kornflex zu Frühstück? Wer würde mal zu mir den Kornflex zu haben? Weißt du, was ich meine? Was wichtig ist, dass du weißt, für was Gott die berufen hat. Ein Mann in jener Werk ist das klar, das habe ich von dir gehört. Aber erst geht andere das klar. Weißt du, zu was Gott dir auf dieser Welt hat? Und diese Frage habe ich ihn mal gefragt. Als ich hier Schmiedmann bin, Menschen, die schmieden, du merkst verschiedene Dinge. Merkst noch mal ein Ding, irgendwo hast du das Gebiet, sitzt schmacks, Fan, stellst du die Hand und verkäufen, dann kommt wer du hin und sagt, das war ich für was ist das, und dann sagst du, ich weiß nicht von was das ist, ich habe das gemerkt, ich verkäufe dir das. Ich weiß nicht, was das ist, aber wenn ich nicht, was ich das gemerkt habe, ich verkäufe dir das. Das ist einmal so was? Hast du ein paar Mal? Niemals? Warum nicht? Wird nicht vergessen. Merkt keinen Sinn. Glaubt ihr, Gott merkt Menschen? Glaubt ihr, Gott merkt die? Und habt ihr hier angestellt auf der Welt und sagt, ich weiß nicht von zu Wort, ich dir du han habe. Kein Sache. Keinen gemerkt, keinen du han, aber weiß nicht zu Wort. So ein Gott habe ich nicht. Wenn wenigstens dort dann, wo wird Gott? Wenn du hier von dir bist, dann bist du hier mit dem Plan. Dann hat Gott die gemerkt für Wort und der hat die hier angestellt und der wirst kriegen, was der will. Haben wir das klar? Ich weiß ein paar von den Kirchen so, ich dachte, ich habe keine Gaben, kann das nicht, ich habe auch eine Gabe, und dann schon, aber was ist der dann? Wenn du von der Person bist, dass du weißt nicht, du weißt nicht von, was deine Gabe ist und dass du im rechten Platz bist, dann mein Frau Gott, das habe ich die offenbart. Aber in Rot, was ich viele Menschen gegeben habe, vielleicht habe ich Ihnen das hier mal gesagt. Aber seht eine Person, was die kennt, vielleicht den Ehepartner, den Kind, den Vater, ein Freund, und ich seht die wem, wer die gut kennt. Oder seht die 3 Personen, wer die gut kennt. Dann geht er hin und sagt, hey Carlos, was läufst du? Was ist meine Gabe? Was läufst du? Was ist meine Gabe? Jetzt eine andere Person sagt, wenn es 3 Personen fragen, was läufst du? Was setzt an mich? Was ist meine Gabe? Na, wenn Leute die sagen, die eine Gabe singen lernen, dann sage ich, oh, no. Das kann der andere viel besser sagen, das glaube ich nicht. So gleich wieder am Bär, nicht? Wenn irgendwer ins Luft dann, oh, no, das kann ich nicht. Dann werden wir noch extra mit der Luft nur durch. No. Sieg die 3 Personen, wenn die das nicht klar ist. Wenn die das klar ist, loben und preisen Gott, dann schaffen wir das wieder. Aber wenn hier von der wer ist, sagt, ich weiß bloß nicht, was meine Gabe ist, was Gott mir auf dieser Welt hat, dann sieg die 3 Personen gut an. Und wenn Leute die sagen, das ist, was ich an die sage, müsst ihr nur sein, Kornformer sein, was immer, dann nehmen das an, sei Dankeschön dafür und gut schaffen wir das. Nicht lang sagen, na, das glaube ich nicht. Nehmen das an und do da was mit. Wenn ich eine arbeite, ist wichtig als der andere. Am Denkhill, gehorsam sein. Kreiden und wo? Aus dem Kaustall, ab dem Stab, an der Predigen. Das ist Glücken wichtig. Was teilt, ist, dass wir gehorsam sein vor Gott. In der letzten 7, ich weiß, die wollen ein Haus. Gott ist live, ich bin ein Christ. Und er wird ein Auto merken. Und er kann nicht ganz abrechtig sein. Wenn ich hier mit Scheibe Sachen, der Gott wird ein Auto merken, das braucht er nicht. Gott läuft hier nicht.
Seine Leib ist uneng, der wird niemals abhören. Er kann ein bisschen anerprächtig sein und er kann ein bisschen scheif hier. Das kommt doch billiger und das kommt mir doch besser aus. Der wird mir auch vergeben, nicht? Yes, ein leibender, vergebender Gott. Aber vielmals habe ich, und vielleicht, ich weiß nicht, immer so was, dass über uns niemals Christen von der, an der Zeit, wo wir nicht leben, wir haben ein bisschen Einstellung. Ganz abrechtig sein, das geht jedoch nicht. Alle Sachen ganz klar haben, das geht jedoch nicht. Gott wird auch irgendwann mit Verständnis haben, dass ich ein bisschen liegen und ein bisschen hier und ein bisschen da, das wird doch auch ein bisschen schaffen. Ich verstehe die Bibel. Dat man recht voor onze wie wat we aardig zijn, wel verantwoording geben. Ook voor de dingen wat we doen. Voor alles. Meint dat wanneer ik hier einmal geleerd heb, ik 3 uur haal gaan? Ik glaube ook niet dat. Maar ik glaube, wat een dag komt, wanneer ik de Bibel recht verstehe, durch komt een dag, wo we worden Rechenschaft geben, wo we voor God worden staan en mal durchrechnen. In 2. Korinther Kapitel 4, Vers 10 zegt dat, wie man alle voor Christus zijn rechter stel komen. En ik geloof, dit is niet de rechter stelle, dit is niet de dag, wo Gott wordt entscheiden, die is nu halen, die is nu Himmel. Dus als wie man alle voor Christus zijn rechter stelt komen, dat in jeder zijn loon krijgt voor dat wat hij in deze wereld gedaan heeft, of Geld oder Schlag. Dat geht hier niet aan deze gerechtsdag, wo einen oder Haal in den Himmel geht. Dat is een andere gerechtsdag. Stimmt? Dat is wat ik verstehe. Hier is een dag, hier soll ein Chat, wir sind Christen, nu wollen wir vor Jesus kommen. Na, was sagen wir? Komm mal her. Ich habe diese Dinge alle abgeschrieben, wir werden mal durchrechnen. Das geht hier nicht, dass die was im Himmel kommen oder nicht. Das ist auch nicht wegen dem Chat. Die besten christlichen Rat. Und wir haben ein Teil Dinge gesagt, jetzt das bohrt nicht, und das was hier sind, und ein bisschen liegen, ein bisschen anerprächtig sein, ein bisschen still, ein bisschen hier, ein bisschen da. Wir wollen vor Christus stehen, sagt das hier, und sagt, aber, warum? Doch, sie das bohrt nicht, ich habe hier abgeschrieben, wir haben mal durchrechnen. Wir haben mal sagen, wie viel wird noch bleiben von dieser Belohnung für die. Merkt ihr das? Gott knippt nicht ein Auto. Ich kann nicht leben, so ich will. Well, ja, ich kann. Ich kann selbst entscheiden. Wo du eine Folge sein. Du eine schlechte Folge sein. Und ich kann nicht sagen, wenn ich sage, ein Christen sagt, warte, ihr Bruder, ich kann nicht ein bisschen dort. No. Du wirst ein Tag sein, wo ich Rechenschaft geben, sogar für meine Wirt. Ich glaube, ich habe ihn nicht zu sehr durcheinander gebracht. Ich glaube, ich habe hier nicht ein Teil Dinge Schwierigkeiten gemerkt, aber ich wünsche, ich habe ihn Denken gemerkt. Unsere Welt von der will nicht denken. Wir wollen nicht denken. Das Phone denkt für mich, Google denkt für mich, Alexa denkt für mich, alles denkt für mich, aber wir wollen nicht mehr denken. Und wir sind gemütlich. Und wenn ich jemand mal denkt, das ist das. Denkt, haltet Wut an Schockland. Sagt noch mal Dinge, fragt noch mal Dinge, dass die Menschen, die nicht einmal horchen, seine Welt konnte sagen, dass kleine Kinder sind am Weichen oder Haal. Das stützen wir, nicht? Wir denken. Wir kicken, was die Bibel sagt. Und was ich von der gesagt habe, kickt, was die Bibel das sagt. Wenn nicht, dann nehmt er nicht an. Wenn ja, dann nehmt das. Wenn er das sagt, ich will einmal den Vers lesen, was ich am Anfang lese, das erste Part von Philipper Kapitel 4, Vers 8, da sagt er, dann zu guter Letzt, Brüder und Schwestern, wat Wahrheit ist. Damit geeft je auf an jene Gedanken. Nicht mehr dort, wo ich von irgendwann abgecatcht habe, oder wo ich immer geglaubt habe, oder wo ich so dachte. Nicht mehr dort. Aber dort, wo Wahrheit ist. Und vielmals habe ich. Und das sind ein paar Dinge von euch, was Antworten sind, und du glaubst, wir werden so fast an. So fast. Das soll ein Jahr oder 2 oder vielleicht noch länger 3, bei Cornelius Schmidt. Und sich heute mal eine Frau geschmieden und haben viel mehr Menschen abgereicht. Und er sagt, durch die nächste Werk oder 2 Werke würde gleich nicht irgendwer von jenen mir den Bibelvers bringen, wo du sagst, dass all die, was wir glauben, was wir in den Himmel sind, die wollen nicht sein. Und die, was wir glauben, wollen nicht sein, die wollen sein. Und die wollten nicht, wo sie Menschen die Zeit haben, den Bibelvers gelesen, die wissen alle, dass die wie in der Bibel. Aber keiner funkt den.
En er wordt predikers gevraagd en gevonden. Zeg, ja, ik weet de is toe, maar ik weet bloos niet meer wo de is. We geloven veel een duil dingen, dat zijn antwoorden hebben. En ik geloof bloos wenn het met je slaapt van generatie naar generatie. En ik geloof dat naar hem, maar ik krijg geen grond dafür. We hebben ook een mensen zijn in het nieuwe jaar, we hebben daten. En we wat geloven, we zijn dat dat stimmt. Dat we niet ergens op dingen buien, wat gleich waarheid is. Mag Gott uns wijsheid en je nood geven daartoe. We beten. Herr, dankschön von dir, Samarias, für dein Wort. Dankschön für die Wahrheit, Herr. Wir haben dir gesagt, das sind Teil Wahrheiten, die für jedem einen vielleicht verschieden sind. Kleine, alldeutsche Wahrheiten in uns Leben. Aber Herr, das ist eine universelle Wahrheit. Und die Wahrheit bist du in dein Wort. Help uns, dass die Dinge, die wir glauben in uns Leben, gebased sind, gebüht sind auf dein Wort. Und dass wir nicht all diese Dinge glauben, was uns vielmals vielleicht haben, wo mitgeschleppt, vielleicht von einer Generation oder andere, vielleicht ab Städten, wo wir nicht von weiten wo, und wir glauben sehr fast und wir hüllen fast, und wir sind fertig sogar geneigt zu streiten, reuten streiten, und zu entstehen für das, was ich glaube. Aber Herr, vielmals weit, wie die Wahrheit ist. Schenk dir uns diese Genot, schenk uns durch dein Heiligen Geist diese Kraft, diese Discernidad, dass wir unterscheiden können, was Wahrheit ist und was nicht Wahrheit ist, und hat uns Leben, aber Wahrheit gegründet ist und nicht auf Dinge, was wir bis irgendwo mitgeschleppt haben, Herr. Dankeschön für diese Gemeinde, Herr. Dankeschön für das Sehen, was sie in meinem Leben gewesen sind. Dankeschön, Herr, für den Sehen, was sie in Umgehend gewesen sind. Herr, mach es wieder durch entschieden. Und viel Kraft und Weisheit geben. Und ihr wollt es genug schenken, dass sie deine Wahrheit zu leben und ihr all das leben. In Jesus' Namen. Amen.